48 Angler. Let's do this. 24 Boote. 9 Nationen. Dobsche, dobsche, tralala. 3 Zielfische. Oh, Fisch auf Fisch. Und ein Pokal. Der YPC Boat 2025 wird euch präsentiert von Hearty Rice Feel the Difference. Der Anglerschmiede, dem Online-Weg zum Angelschein und dem B1 Bootscenter. Wir bauen dein Boot. Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zur 7. Episode des YPC Boat 2025. Heute beginnt das Turnier für Gruppe D und vor allem 2 Teams zählen hier zum engeren Favoritenkreis. Der weltweit bekannte Echolot-Hersteller Lawrence hat für die 2. Boat-Teilnahme Berkeley-Produktentwickler Simon Torenbeek verpflichtet, der nach Freddy Harbord und Jelle de Jong auch in diesem Jahr wieder mit einem sehr gefährlichen Mann das Boot teilt. Mitchell Kröse gewann 2023 die Predator Tour, landete auch bei anderen großen Turnieren regelmäßig weit vorne und kennt nahezu jeden Stein in seinen niederländischen Heimatgewässern. Auch Elex hegt zu Recht große Ambitionen. Mark Paczowski und Rick Barton, beides Halbfinalisten im YPC Bank 2024, treten bei diesem Turnier gemeinsam an. Auch wenn sie offiziell für Elex starten, können sich auch alle Ganki-Fans auf das eine oder andere Highlight freuen. Der Schweizer Edelroutenhersteller Bullseye setzt auf Tim Ackermann und Paul Rosarius. Tim bewies bereits im letzten Jahr, dass er besonders beim Pelagen zur obersten Riege gehört. Mit Paul hat er nun zwar einen noch sehr jungen, aber dennoch sehr vielseitigen Angler an seiner Seite, der als Rheinländer nicht allzu weit ins gelobte Nachbarland reisen muss. Ortskenntnisse sind also gegeben. Team Lure Drop setzt auf das gleiche Duo wie im Vorjahr. Auch wenn der YPC Best natürlich das einzig wahre Turnier ist, bleibt Daniel Andriani Sportler-Ehrgeiz auch in anderen Formaten ungebrochen. Erneut an seiner Seite Lure Drop Projektmanager Leo Würnshofer, der aus Liebe zur Familie nicht mehr ganz so oft zum Angeln kommt, wie er es gern hätte. Wenn der extrem versierte Lulatsch dann aber doch mal eine Bordwand von innen sieht, gibt es meistens kein Halten mehr. Der Branchenriese Shimano ist ebenfalls wieder vertreten. Erik Korczakowski angelte sich bei der letzten Staffel gemeinsam mit Wildcard-Gewinner Peter Schmidt in die Herzen vieler Fans. Bei dieser Auflage bekommt der Brandenburger nun Unterstützung von seinem Pro-Staff-Kollegen Markus Kleen, eine turniererfahrene Kombination, die definitiv für Überraschungen sorgen könnte. Und zuletzt begrüßen wir mit S-Ash Lithium eine neue Brand im YPC-Kosmos. Beim französischen Batteriehersteller startet der Chef persönlich. SH sind die Initialen von Stéphane Huguenot, der sich für die YPC-Mission mit seinem Freund und Namensvetter Stéphane Poinceau zusammengetan hat. Letzteren kennt ihr bereits von der Elex-Besatzung der letzten Staffel. Als ortsansässiger Angelguide sollte man den Gatten von Gea de Ruyter natürlich immer auf dem Zettel haben. Das genügt fürs Erste an Infos. Gruppe D startet wie Gruppe B auf dem Fluss. Und zwar bei, nach erstem Anschein, besten Bedingungen. Auf geht's! Good morning from Team Elex Ganki. It's a wonderful morning on the river. For us today is River Day. And yeah, for Rick it feels like homecoming. Yes, it really feels like coming home. It's really close to my house, so we fit my home waters. It's cool. I didn't have practice, to be honest. I'm just back from Italy, but I fully trust him, so I can blame him if the plan is not working. But we're gonna get it. I won't blame him. I think we're gonna have fun today, so let's make the first cast and catch some fish. Catch some. Good morning, everybody. Good morning. Welcome from the water. Beautiful sunrise here, and we are pumped, ready to go fishing. Ready to go fishing. This year with Mitchell, my friend,
competition winner, so Hi. let's hope he brings us some luck this year. We're going for it, huh? We're going all in for the title. Yeah. There's only one way, There's only one way to do it. and that's to win it. That's to win it, yes. Today, River Day, very exciting day. Tried to fill the cart in the training. We filled the cart on one day here, so let's hope to repeat that. With big fish in training, so let's repeat it. Let's go. Hello guys, my name is Stefan. My name is Stefan. Also, we are two Stefan. That's also French guys. We fishing today for the SH Lithium. It's a company of lithium battery and a lot of energy. We need to have some today for fishing the river, and the target today will be to catch the zander and the perch. If we have a bonus with the pike, it's okay. But the target today is really to hammering the perch and hammering the zander in the second time. That's it. See you soon, and I hope we're gonna show you some fish today. Herzlich willkommen beim YPC Boot 2025. Wir sind Team Bullseye Fishing, ich bin Tim. Und ich bin Paul und wir wollen heute zuerst Hecht angeln, danach Zander angeln. Wir haben heute was ziemlich Wildes vor, ziemlich riskanter Plan. Wir glauben aber, das braucht es, um in dieser Gruppe bestehen zu können. Wir haben eine ziemlich knackige Gruppe. Wir wünschen allen anderen natürlich viel Erfolg. Auf ein paar dicke Hechte. Los geht's. Lamelli an der Maus von so Spezial, Dämmerung, Rot, UV und Vollgas. Und euch viel Spaß beim Zuschauen. Okay, 8 o'clock. Let's make the first cast. It's 8 o'clock, so we can make the first cast. Make the first cast. Let's go. Allez, c'est parti. C'est parti. Einen wunderschönen guten Morgen. Der erste Tag YPC 2025. Team Shimano, ja, ist auf dem Weg zum Spot. Dieses Jahr mit Markus an meiner Seite. Leider haben wir uns ein bisschen verfahren und jetzt müssen wir schauen, dass wir zum nächsten Spot kommen. Wir nehmen es mit Humor. Ja. Genau, Leute, wir haben die ganze Zeit woanders geslippt und gestern ein heißer Tipp, dass man woanders slippen kann, hier, nämlich mit der Karte bezahlen. Leider hat das überhaupt nicht gestimmt. Man musste ein Mitglied sein in einem Verein und man konnte gar nicht da reinkommen. Jetzt müssen wir schnell wieder zurück zu unserer Autoslipper. Gott sei Dank, von dort aus ist man dann wirklich 5 Minuten später am Spot. Aber optimal ist es natürlich nicht. Aber ein bisschen Chaos in the morning sorgt für gute Durchblutung. Und hoffentlich, dann sind wir richtig wach, wenn wir am ersten Spot sind. Hier, diese Slalomfahrt übrigens auch. Auch für ein bisschen Durchblutung, oder? Auf jeden Fall. Ja. We are on the drop-off. You see 4.5 meters, but yeah, it's quite a flat area. A little bit of grass, so we can catch here, I think, a perch or a pike, maybe a zander if we are lucky. But is really the target is the perch. Catch the perch. So I'm fishing with chatterbait. We are on the low tide. There is no stream now. It's done. So we're gonna try this. A little bit, yeah, there is a drift of 100 meters. And yeah, we're gonna change the spot. But we hope to catch a fish here, yeah, for sure. Wir müssen ja heute Fluss angeln und wir werden jetzt erstmal einige Buhnen abfischen. Wir starten. Oh, there was something. Okay. Wir starten einige Meter von der Buhne entfernt, positionieren uns so auf ungefähr 4 Meter Wassertiefe. Rick angelt ein bisschen links in die Strömung, ich angel ein bisschen in den strömungsberuhigten Bereich. Rick angelt so auf 5,5 Meter, ich angel auf 2,5 bis 3 Meter. Und hier kann alles kommen. Also der Flussstretch hier, sagt Rick, hat große Barsche, große Zander und große Hechte. Also wir sind guter Dinge, dass hier alle 3 Fischarten kommen. Und die Tide passt ganz gut. Wir haben einige Stunden jetzt ablaufendes Wasser mit viel Strömung, das ist immer wichtig. Und jetzt muss es nur noch knallen. Rick hat schon beim ersten Wurf keinen Fisch gefangen. Ich werde jetzt auch mal reinholen. Er sagt immer, beim ersten Wurf darf man keinen Fisch fangen. So, ab jetzt dürfen sie beißen. Wir starten heute auf einem relativ großen Krautfeld. Wir haben jetzt Mitte September. Mitte September muss man schon immer mal schauen, wo noch gutes Kraut steht, wo es noch nicht komplett abgestorben ist und wo man relativ dichte Krautpopulation hat. Das haben wir hier im Training gefunden, gepaart mit ein paar Hechtkontakten, ergibt das eine ziemlich gute Turnierstelle. Es ist eine ziemlich lange Drift. Wir werden jetzt, denke ich, bestimmt, eine Stunde wird es schon sein, ne? Also bestimmt eine Stunde hier runter driften.
Ja, im Training hatten wir vor allem viele Kontakte hier. Wir hatten nicht so große Fische, aber wir glauben halt von der Struktur her, dass es hier durchaus große Fische geben kann. Aber das, was wir heute Morgen machen, ist so ein bisschen Bonus, weil das Zander-Gewässer ist ein Tidengewässer und dort lohnt es sich eben erst ab mittags zu angeln. Wir wussten nicht so recht, was wir morgens machen sollen. Deswegen gucken wir jetzt, ob wir vielleicht einen großen Hecht bekommen. Angeln was selektiver mit einer Maus, einem Lamelli dran, der schön Wasser verdrängt und hoffen, dass wir darauf vielleicht einen großen Fisch bekommen. Oh, ich habe schon im Gefühl, wenn kurz der Kontakt versinkt und dann BAM! Ja, ist schon ein bisschen magisch heute Morgen. Ein bisschen Nebel auf dem Wasser, Sonnenaufgang. Könnte klappen. Yep, fish. Nice. Oh, nice bite. Not a big one, but first bite on the first spot. Nice one. I don't even know if it... Yeah, it's the limit. It's the limit. First fish. That's the first fish in the boat. Whew. That feels good. Always a good feeling when the first fish is in the boat. Touching 61. 61. Quickly back. Now we go for a bigger one. But it's our first fish. Our first fish of the day. Yes. Geht's? Bisschen da noch? Da. Ja, passt. Aber diese rote Ding wird da gleich treffen. Nee, geht. Alter. Jetzt 1 Zentimeter. Auf beiden Seiten. Ich mach mal frei. Jesus Christ, das ist so fucking knapp, glaubt man gar nicht. Ich hoffe, ich komme wieder raus, das ist so knapp. Ich weiß. So, Markus. Schuck mal rüber den Kahn. Die Pfeile. Also ich bin motiviert. Bis in die Haarspitzen. Das wird was. Noch mehr schief gehen kann ja nicht. Alter, film mal das. Komm ich durch? Wow. Treller fahren kann er. Geil. So, parken, einsteigen und ab zum Spot. Oh Mann, immer geht irgendwas schief. Also ich war ganz schlau gewesen und möchte ja den Trailer so einparken, dass ich mir das Schloss spare, dass man den nicht klaut. Und habe beim Rückwärtsfahren jetzt schön das ganze Kennzeichen mitgenommen. Vom Trailer, ja, ist nicht so schlimm, kann man richten. Zum Glück kenne ich ja ein paar Metallbaumeister. Aber trotzdem. Also, was soll jetzt noch passieren? Der erste Tag für uns, ja, da gerade eine kleine Problematik. Wir waren an der falschen Stelle gewesen. Ist auch egal. Wir haben jetzt geslippt, haben das Boot neu aufgetankt und stehen jetzt ja, kurz vor dem ersten Barsch, hoffe ich, war. So ist der Plan. Also wir wollen heute Barsche fangen. Powerangeln und wir sehen uns später mit Fisch. Viel Spaß. Oh, ey. Finally, wir sind am Spot. Geil. Viel Erfolg, Mann. Petri, hi. Ja, wir sind zu spät. Habt ihr ja gesehen. Jetzt sind wir aber da. Der Spot ist zum Glück frei. Und jetzt schauen wir mal, dass wir hier den ersten Barsch ans Band kriegen. Ja? Absolut. Hier ist es, ja, wir sind hier klassisch an so einer Kante. Hier kommt so eine Steinpackung raus. Und wir werfen jetzt aufs Flache mit Chatterbaits und Twitchbaits. Genau. Und hoffen, dass da ein paar dicke, fette Barsche patrouillieren. Gut, erster Wurf. Nach einigen Widrigkeiten sind nun also alle Boote im Wasser. Wir schauen kurz auf die Wahl der ersten Spots. Shimano befindet sich weit im Westen auf der Spui. Bullseye angelt zunächst in einem beruhigten Bereich der Ammer. S-Asch Lithium auf der Maas. Ilex Buhnenstrecke liegt auf der unteren Meerwede. Und genau wie Lawrence versucht Lure Drop es zu Beginn auf der neuen Meerwede. Der erste Kontakt lässt nicht allzu lange auf sich warten. Wir starten hier an einer Stelle, die ziemlich gut ist auf Barsch. Unser Plan heute vielleicht? Ja. Not too big, but Sigar. geil. Keep drilling. Erster Fisch, geil. Keep drilling. Kleiner Barsch. Nee, Zander. Das ist eine kleine Hecht, glaube ich. Ich hab's gesehen. Nee, jetzt Barsch. Oh, ja, come on. Yes! Jawohl. So klein haben wir noch nicht. Ne, Geil, Mann. okay. Yes, Leute! Come on! Ja, Mann. Hier ist über 5, ne? Ja. Ja. Perfekt. So.
haben wir den ersten. 4. Wurf oder sowas, schön reingetockt. Ja, der Köder, da hat mir Dustin freundlicherweise, ich packe erstmal den Fisch wieder rein. Dankeschön, Großer. Ja, einen seiner Prototypen gegeben und verzieht ist der hier mit so einem kleinen Shaky Louie. Im Prinzip, das ist zwar kein Prototyp, das ist eher so ein ja, Pre-Sample, so ein Sales-Sample. Aber für den Lure Drop kriegen wir solche Sachen häufig wirklich ja, auch relativ lange vor Release. Also jetzt, wo wir das aufnehmen, ist der noch nicht auf dem Markt, um den ausgiebig zu testen. Und dann können wir halt entscheiden, kommt der mit in die Box oder nicht. Und ich glaube, der hat sich jetzt schon mal qualifiziert, oder? Schon mal ganz gut beworben bis jetzt. Ganz gute, ja, genau. ganz gute Karten erstmal. Mal schauen, vielleicht kriegen wir das ja sogar vor Marktstart hin mit dem Modell. Jetzt darf er erst noch einen anderen fetten Barsch fangen. Interessante Insights. Leo und Daniel holen die verlorene Zeit direkt wieder raus. Auf anderen Booten gibt es aber ebenfalls erste Lebenszeichen. Ja. Bike. Oh, fuck. Came off? Ja. Sind die Bros schon wach? Oh, junger Freund. Ich hab gedacht, die sind schon wach. 3 Würfe gemacht, da sagt er noch nicht. Nee, ich dachte gerade eben, nee, weil du so... Wenn du nicht den Hut in den Wind steckst. Wie heißt das? Heißt der Hut in den Wind stecken? Ein Kopf in Sand? Den Kopf in Sand? Aber Hut im Wind ist auf jeden Fall auch geil. Ja, die Fahne im Wind? Die Fahne im Wind. Der Deutschlehrer hat mir da irgendwas in die Richtung mal erzählt. Der wäre stolz auf dich. Ja, ich glaube eben nicht. Ich glaube nämlich, dass es nicht richtig war. Ja. Nee, die Fahne im Wind, würde ich sagen, klingt. Nee, die Fahne im Wind ist aber irgendwas Positives. Ach so. Nee, den Sand in den Kopf. Den Kopf. Ich glaube einfach. Wir brauchen mal so einen richtig saftigen Hechtbiss, Alter. Dass wir aber wachgerüttelt werden, ja. Jawohl. Wow. Was ist das denn? Was ist das denn? Weiß ich nicht. Auf jeden Fall Fisch. Ich hoffe, dass es kein Rapfen ist. Ich denke, dass es ein Hecht ist. Der Biss war brutal. Gehen wir auf Ankern. Das ist aber auf jeden Fall kein kleiner Fisch. Nee. Ich hoffe nicht, dass das ein Rapfen ist. Schön cool. Oder ein Baits. Ich hoffe nicht. Ich hoffe, dass das ein großer Hecht ist. Ja, Hecht. Schön. Ja, schöner Hecht. Super. Gott sei Dank, Fisch. Mann, haben die Dampf hier in der Strömung. Ja, ist klar. Richtig brav. So. Guter Hecht. Gut, der ist sehr gut. Der ist richtig gut. Der ist richtig gut. Der hat so Cool, Dampf. cool. Geiler Fisch. Jo. Markus rein. Ja! Yes! Geil! Jawohl, Erik. Oh, Anspannung ist weg. So, dann machen wir mal die Scale nass. Das erste Mal die nagelneue Scale für dieses Jahr. Bucci. Alter. Boah, krass. 1,85, 1,9. Hat der 1,9? 1,9, 1,85 drüber. Ja. 1,9er Hecht. Jawohl. Krass. Geiler Fisch. Super, Boah, Erik. Markus, mega. Was ein Einstand. Nach der ganzen Hektik und Anspannung, ja, der stand in der Hafeneinfahrt. Direkt an der Steinpackung, erste Absinkphase. Eben noch gesagt, meistens sind das die Phasen, die effektiv sind. Gleich die erste, kleiner Gummifisch überschwert. Bam! Super. Boah, Hammer. Richtig geil. Unglaublich. Wie im Training beschrieben, erst läuft es scheiße mit Hecht. Und da ist die Hechtmutti. Was ein krasser Fisch hier im Fluss, in der Strömung. Hat sich den Gummifisch geschnappt. Oh. Mega. Da geht er. Ja. Und so schnell wird aus viel ein Traumstart. Shimanos erster Fisch ist sofort einer für die Abschlusstabelle. Das weiß natürlich auch die Konkurrenz. I see Team Shimano, Eric, caught a 109 pike. Ooh. Great job. It's a good fish. It's a good fish. Very good fish in a tournament like this. Fish, yes. Okay. I hate it. Small was in there, but it's sizable. Good job. So, really small tender. Really small. Yeah, but it's sizable. That's fun. Second fish. Second fish. How much is it? 47. 47.5. 48. 48. Really small zender. We got a pike and a zender.
Yeah. Just release it fast so we Small fish, but we get fish, buddy. Yeah, we get fish, we get some bites. Very Let's good. release it. Up to the next one. Yeah, fish. Nice. A little bit nicer. Not a big one, but a pike. Nice. A little bit smaller even. I thought with the bite, I thought it felt a little bit bigger, but hey, a pike is a pike. There we go. There we go. Number 3, guys. And we're filling the cart, which is the plan. This one is 63. Approved fish. Approved fish. Let's hope it doesn't stay on the board. Hey, first spot, 3 fish. Not bad. Let's go with this one back. Yes. Bye-bye. Awesome. Okay, that little pike stole the tail of my trailer bait on the Dex spinnerbait. So I mounted a new one, Berkley Sig 5. Cut a little bit the head off, so it's a little bit more compact presentation. And what I sometimes do is, especially when every bite matters, I attach a little treble here in the back, because spinnerbaits are made to not catch so much weed. But sometimes the hookup ratio is also bad. And in a competition like this, you want to hook, of course, every fish you get. So I attach either a single hook, a trailer hook, or like this, a treble hook. And yeah, it's just a simple swivel that you slide over the main hook. You stop it with a rubber stopper, and I attach a small, I don't know, size 4 or something, treble hook on it. And that's also where the little pike was hooked. So let's continue. Schon wieder Family Days? Warum weiß ich denn davon schon wieder nicht? Und damit die ganze Familie glücklich wird, gilt 4 Produkte kaufen und nur 3 bezahlen. Das sind bis zu 25% Rabatt. Einfach in den Warenkorb legen und an der Kasse den Code FamilyDays25 eingeben. Und zack, jedes 4. Produkt geschenkt. Halt, stopp! Aber Achtung, nur einmal pro Kunde, auf jedes Produkt einlösbar, außer auf Gutscheine. Nur vom 13. bis zum 17. März und nur auf hechtundbarsch.de. Oh nee, nicht schon wieder Werbung beim YPC. Ich weiß, ihr wollt doch nur geile Fische und geiles Angeln sehen. Aber meine Freunde, diesmal haben wir was richtig Geiles für euch. Wer jetzt im März einen Online-Kurs oder einen Geschenkgutschein auf anglerschmiede.de bucht, der bekommt einen Gutschein für einen Online-Shop von Hecht und Barsch in derselben Höhe einfach gratis dazu. Der Angelschein ist quasi geschenkt. Das ist doch mal eine geile Sache, oder? Wer dazu mehr wissen will, guckt mal in die Videobeschreibung. Und jetzt weiter, viel Spaß! Jetzt ist die beste Zeit für dein Boot. Sichere dir jetzt dein Traumboot zu attraktiven Sonderkonditionen und spare bis zu 5.000 € auf ausgewählte Komplettangebote. W1 Boat Center. Willkommen an Bord. Fisch. Ja. Yes. Ab. Wach geht. Ja, du hast sie geweckt. Chatterbait läuft. Erster Kontakt war kein großer. Es sei denn, es war ein Barsch, dann war er groß, denke aber nicht. Also gibt es auch durchaus Barsch in der Region. Aber das war der erste Fisch. Ich habe ja gerade eben gesagt, Trailer brauche ich nicht. Bisschen schlecht gealtert, die Aussage. Ja, der hing aber, der wird nicht beißen. Aber schön, dass wir eine Aktion haben, jetzt auf Chatterbait. Dann können wir uns wirklich überlegen, ob wir noch mal zurück jerken oder so zum Beispiel. Ne? Ja, mal gucken. Also war jetzt noch keine... Kein Monster, ne? Da war nicht. Nee, war kein Viel Monster, Druck drauf. aber ja, war okay. Aber war schön. Also ich bin jetzt wach. Ist gut, so können wir arbeiten.
ja. Oh, ein Rapfen. Ah, das gibt's doch Alter. nicht. Ein Aaland. Was ist das? Ein Aaland. Scheiße. Geiler Fisch, Daniel. Danke. Aber der falsche. Ah. That gets the blood flowing. Fisch. Ich nehme ein bisschen Fahrt raus, ja? Der Kameramann gerade die Drohne gestartet, da kam der Einschlag bei mir. Ist kein wirklich großer Fisch, aber wir sind froh, erstmal was aufs Board bringen zu können. Gerade den Trailerhook dran gemacht und dann hat es geklappt. Das ist schön. Lamelli am Chatterbait, Gingerback, kleiner Fisch. Messen wir mal flott. Aber das bleibt im Optimalfall sowieso nicht in der Wertung. Dann machen wir alles gerade. Hätte ich auch nicht gedacht. Ey. Das ist 63, Mr. Cameraboy. Ja, ne? 62,5. Der geht zurück. 63. Bye bye. So, Finger sind noch ganz. Das ist nämlich genau die Größe, die einem die Finger zernageln. Und das ist gut. Ich habe gerade schon zu Tim gesagt, weil wenn die Fische im Training nicht gemessen haben, wenn der 63 hatte, hatten die Fische im Training wahrscheinlich Ende 70, 80, wo wir dachten, dass sie kleiner wären. Weil wir haben sie alle nicht gemessen, aber mal gucken. Das war auf jeden Fall so einen kleinen hatten wir im Training hier nicht. Nee. Mal schauen. Chatterbait scheint wohl jetzt am frühen Morgen der Bringer zu sein. Wir hatten im Training hier wirklich, ich habe nebenbei Chatterbait und Jerks geangelt und Tim hat mit der Maus hier einen nach dem anderen bekommen. Ich habe die Maus drauf gemacht, da kamen die Kontakte, heute ist es andersrum. Aber deswegen ist man ja zu zweit bei so einem Angelturnier. Also, der Köder wird wieder fresh gemacht, Kescher rein, Board weggepackt. Wir sind motiviert, die Fische sind zumindest da und wach. Vamos, weiter geht's. Unsere erste Stunde ist vergangen und leider ohne Fisch im Boot. Man kann nicht sagen ohne Kontakt, weil Rick hatte ja 2 Hechtkontakte. Eben noch einen schönen Biss auf Zander mit einem großen Gummifisch. Aber wenn sie nicht kleben bleiben, nicht ins Boot schaffen, dann nutzt das alles nichts. Aber die Fische sind da und die Fische sind genau in den Ecken, wo er sie eben vermutet. Weil er kennt sich halt gut aus. Und wir haben noch einige solcher Buhnen vor uns. Die Tide passt noch ein bisschen, noch 2-3 Stunden glaube ich. Ja, 3 Stunden haben wir noch eine gute Tide. Deshalb sind wir guter Dinge, dass wir noch ein paar schöne Fische rauszaubern. Ich habe noch nicht in die Gruppe geschaut, beide noch nicht. Am Ende ändert es ja auch nichts, aber vielleicht werden wir nachher mal einen Blick reinwerfen und mal gucken, was so gefangen wird. Yes, that's a good bite. Directly after the stones in the corner. Swimming fish. Please don't be an asp. No, it's nice and oh yeah. Perfect. You see they're here? Finally. Finally. Oh. We have been fighting for that fish, but that one was literally on 1 meter of water. Yeah. Very close. That should be 63, I think. Yes, 62.5, so it's 63. Yes. Okay. It's a nice and chunky sonder. We've been fighting for that one, but it's the first one. Let's find a few more and release this one pretty quick. I've been changing the color of the lure from the Ayu to peppermint, and it was almost immediately a good strike, so I will try that one a little bit longer. Bye bye, Mr. Zender. Wunderbar, good job, my friend. Gut gemacht. Gut gemacht. Richtig schön geangelt. It's good we don't have a perch. I need to report it to Tony. Fangt man einen Barsch, dann ist ein Angeltag am Arsch. Das heißt, ist der erste Fisch ein Barsch, ist der Angeltag am Arsch. Kultureller Austausch auf höchstem Niveau. Nach einer bestenfalls meditativen Anfangsstunde meldet sich Ilex im Turnier an. Was ein bisschen überrascht, Mark hält den Nitro Booster bisher unter Verschluss. Bei Daniel sieht das ganz anders aus. So, probieren mit der Flash Vibe. Golden Roach, 98. Alle meine Köder sehen ein bisschen komisch aus von Farbe her. Das ist, weil ich benutze sehr, sehr viel Nitro Booster. Das Braun ist stinkendes Zeug auf alles. Mittlerweile ist alles ein bisschen bräunlich geworden. Zusätzlich, ich kann euch ganz kurz zeigen, das ganze Tuba ist irgendwie kaputt gegangen. Das Zeug kommt nur von hinten raus und damit ist wirklich alles voll mittlerweile. Also meine Farben sind nicht immer absolut treu zu wie die Farben eigentlich sind, so gesehen.
ein Traininger Twitchbait sehr gut funktioniert. Also ehrlich gesagt auf alle 3 Fischarten tatsächlich. Also wir haben im Training so ja, Hecht, Barsch und Zander mit dem Twitchbait gefangen. Also unsere Flash Vibe. Auch echt geil mit der Zander. Yeah, the same plan of the first one. I'm gonna fishing with a jerkbait, a Max Squad from Milex. Yeah, 128, so it's a suspending jerkbait. And we're gonna try this, yeah, there is a shallow area, the same, little bit of plant, and we're gonna fishing inside of this. Try if it's good or not, I don't know. We're gonna just try. Wir werden jetzt die Stelle wechseln. Wir haben über eine Stunde hier die Stelle, die Hafeneinfahrt ausgefischt. Ja, wir werden jetzt mal versuchen, die Steinpackung abzuangeln. Wieder ein bisschen Crankbait, Chatterbait angeln, ein bisschen Strecke machen. Da haben wir noch mal so eine markante Struktur, da haben wir auch ein bisschen Kraut. Futterfisch schon gesprungen. Die Anspannung hat sich gelegt mit dem ersten Hecht, den wir gefangen haben, 1,9 Meter, richtig geil. Jetzt möchte ich euch mal meine Lieblingskombo vorstellen. Hier gerade zum Barschangeln verwende ich eine Stradic, ein M-Modell, ja, gepaart mit einer Stradic-Rolle 2500. Eine 13er Kairiki drauf. Ja, die ist halt vielseitig. Den Hecht habe ich gefangen mit Gummifisch. Jetzt möchte ich mal an der Steinpackung ein bisschen lang cranken. Habe jetzt hier einen Kordsack drauf, Deep Diving, macht die Route alles wunderbar mit. Richtig geile Stöckchen. So, und jetzt angeln wir weiter. Fish. Animal pitié. Allez, encore. What a story for catch a fish, but it's a nice one. We're gonna take this one. Attends Stéphane, il faut mesurer tout. Ouais. J'arrive, je ramène ma ligne. It's a white fish. You can see the color is so beautiful. So it's a really beautiful perch, a white perch. Unbelievable. How it's beautiful. It's a 49 perch. It's okay? Good. So beautiful. Yes, he's good. Stefan und Stefan haben am längsten gebraucht. Das war's aber allemal wert. Top-Barsch zum Auftakt. Der Übeltäter in dem Fall ein moderner Klassiker. Didi Arnaud did the job. Well done. We need 2 more. So yeah, I use the Didi Arnaud for this one. This color will be good in this kind of water, and I use also for the practice, and we catch, not a lot, but we catch some on this one. And it's the, yeah, when you trust on some things, yeah, you can use and without problem. For this animation, I make a small twitch, a long stop, you know, 2-3 seconds, and I try again 3-4 twitch, and again stop. It take on the break, so I will continue to hammering the zone. Where's this lure? Yeah, fish. I don't know. It's in the it's a small pike again, but number 4. Number 4. Boom. Simon is on fire. That little spinnerbait is working. Okay. This guy is, sorry, 69. 69. Yes. Quick look at this awesome little pike that came out of the weeds on a little spinnerbait. Fun fishing, guys. Not the big ones yet. They should come in between, but we should be able to get some numbers today. Let's go back with this one and continue. There it goes. Wir haben jetzt die Driften nochmal neu angesetzt. Nicht von ganz oben, sondern in dem Bereich, wo wir im Training eben viele Kontakte hatten. Dort hatten wir eben keinen Kontakt. Ich habe aber auch erst danach auf ein Chatterbait gewechselt. Das heißt, jetzt wird nochmal von mir mit dem Chatterbait drüber gejagt, von Tim mit einem Jerk. Einfach ein bisschen mehr Action, schauen, ob die hier in dem Bereich besser darauf reagieren, weil es eben eine gute Region ist hier oben. Und ja, danach werden wir noch ein paar Driften. Aber wie gesagt, alles, was wir hier bekommen, ist Bonus. Es ist geil, wenn wir einen großen Hecht bekommen. Wir rechnen jetzt tief in uns drin nicht zwingend damit. Eine Funken Hoffnung ist da, aber ja, wir gucken, dass wir hier vielleicht einen 80er in die Karte bekommen. Das wäre schon sehr, sehr geil. Ja. Und da wir aktuell 2 Routen nur draußen haben, damit wir ein bisschen Platz auf dem Boot haben, habe ich die Dentist 220 genommen. Das ist also nicht eine reine Jerke, sondern eine sehr coole
universelle Route. Paul hat gerade eben damit die Maus geworfen. Aber wenn ihr nur auf der Suche seid nach einer Hechtroute, die ihr vom Ufer, vom Boot, vom Belly, vom Kajak fischen könnt, ist das wirklich eine richtig geile Route, weil die halt eben Gurken, Cheddern, Mäuse, ihr könnt große Wobbler damit fischen, also wirklich super allroundig, super leicht, aber kraftvoll auf jeden Fall, um jeden Hecht dafür mitzulanden. Also Bullseye Dentist Cast 220, auch bei Hecht und Barsch im Online-Shop oder bei Bullseye, checkt die auf jeden Fall mal ab. Ihr werdet sie lieben. Ah, meine Mama hat mir gerade viel Glück gewünscht. Jetzt muss es knallen. Danke Mama, wirklich danke Mama, dass du mir nicht viel Glück gewünscht hast. Aber ich glaube, sie weiß gar nicht, dass ich hier bin, aber sie weiß nicht, dass es heute losgeht. Mutti weiß Bescheid und wenn die Daumen drückt, dann geht's richtig los. Hat auch schon bei anderen Turnieren funktioniert. Ja? Stimmt, ne? Bei anderen Turnieren haben meine Eltern sogar in Schweden besucht. Also Mama, fahr nach Holland. Liebe Grüße an Mama. Auf dem voluminösen Köder auf dem ersten Wurf, ey. Weltklasse. Boah, krass, er gibt aber Gas, der Kollege. Das ist wieder ein kleinerer. Aber voluminöse Köder an Hechtangeln. Mensch, das ist schön. Wie gerade eben gesehen, Chatterbait voluminöser, Lamelli ein Gingerback drauf, der 10 cm. Und ein kleiner Splasher. Ja, der wird auch Maß haben, aber ist jetzt kein klassischer Kickerfisch. Hier ist der Fisch, kleiner Fisch, vielleicht wieder so um die 60. Mal gerade schauen. Sind das 58, oder? 58, ne? 58, dann geht der mal auch zurück, der kleine Mann. Sehr schön, nächster Fisch. Regen fängt ein bisschen an, mehr geht nicht. Naja, vielleicht werden sie jetzt aktiv. Ich bleibe beim Köder und hoffe mal, dass da vielleicht noch ein größerer drauf kommt. Yes, that's a good bite. That's a big pike. You want me to go closer? No, he's swimming towards me, so it's good. At least I think it's a pike. He might go back into the boat, watch out. He's not going on. This should be a pike. If it's a pike, then the zenders are gone. It feels heavy, so be prepared. It's a good fish. It might even be a zender. Might be a zender. I think it's a pike. Well, we'll see about it. I hope we will see about it. Oh, what a day. At least it's big. Yeah, it's really big. See the weight on the fish. Any sharp edges around the boat? Shouldn't be. Oh yeah, that's about 1.15 meters. Yes, something like this. That's a solid pike. He's going to jump, I think. Oh, what the fuck, it's big. I can't get it. It might even be a little bit bigger. Yes, I got Mark, it. well done. Wow, that's a fish, my friend. Whew. Good job. Okay, there we have him. Wow. Let's see what we have. It's touching. And we have one. Over here it's touching. 116.5. Hold on. Yeah, it's exactly 117. So, and there we have it, Mark. Guter Mann. Yes. That's a proper pike, isn't 117. River pike. Oh. Great. Actually, I was targeting zender, but this is also fine. Fine to me. Ein Wahnsinnsfisch, obwohl das weder Rick im Drill noch Mark beim Keschern anzumerken war. Übrigens, in Summe ist das schon der 7. Meter-Plus-Hecht in diesem Turnier. Zum Vergleich, im letzten Jahr waren es nach der gesamten Gruppenphase 11. Bisher also eine mehr als beachtliche Frequenz. Wir werfen einen Blick auf Ricks Go-To Swimbait.
So that big pike took the grouper 180. It's a good bait for pike fishing, but actually I was targeting the Zenders, and well, pre-fishing it was pretty good with the grouper for Zender even. So this was kind of a surprise pike because I wasn't targeting the pikes in this corner, but even though we have it, and I will continue with this bait, see if I can get a Zender now. So the grouper, I fish it close to the stones. It's about 1.5 meters of depth, and it's a really shallow running lure without the extra weight attached on it. It will just run like 10 or 20 centimeters below the surface, but with I have now attached 4 grams of weight, and it will go down like 80 centimeters, so it's perfect in sight of the fish. It's easy for them to grab it because it's swimming in one straight line with the soft paddle tail. So to me that makes it a great lure. Schon wieder Family Days? Warum weiß ich denn davon schon wieder nicht? Und damit die ganze Familie glücklich wird, gilt 4 Produkte kaufen und nur 3 bezahlen. Das sind bis zu 25% Rabatt. Einfach in den Warenkorb legen und an der Kasse den Code FamilyDays25 eingeben. Und zack, jedes 4. Produkt geschenkt. Halt, stopp! Aber Achtung, nur einmal pro Kunde, auf jedes Produkt einlösbar, außer auf Gutscheine. Nur vom 13. bis zum 17. März und nur auf hechtundbarsch.de. Faire des lancers pas trop loin d'abord. Ça, il kiffe, hein. Il le surkiffe, les gars. Oh. Allez, yes. Poisson. Il y a une chance que ça marche. Brochet. Oh putain! Non! Non! Non, je le perds! Faut que je change de l'air. Allez! Yes! Yes! Sur le même spot! Quelle galère! Oh non! Yes! Voilà! Le retour! Ah non, pas là-bas, pas là-bas, pas là-bas, pas là-bas, pas là-bas, pas là-bas! Oh non! Je l'ai! Ah, il est sorti! Comme quoi, hein, jusqu'au bout. Mais le gagnant de la YouTube Predator Cup France 2025 est... Leo jigt mit so einer 15 cm Bleakshad. Ich versuche einfach mit einer anderen Größe. Ich habe sehr, sehr viel Erfolg und sehr, sehr viel Vertrauen in diese Curfew Perch in 11 cm. Natural Perch in den Fall und Farbe. Damit habe ich sehr, sehr viele Fische gefangen. Den Spot hier, wo wir jetzt uns gerade befinden, kennt viele von euch wahrscheinlich aus der YPC Ufer. Also sehr, sehr bekannter Spot aus der YPC Ufer Turnieren. Kann gut liefern, aber es ist natürlich ein sehr hart befischter Spot. Aber obwohl es sehr hart befischt wird, dieser Spot am Ende ein sehr guter Spot. Die Fische gehen immer wieder dahin wegen der Struktur und so weiter. Deswegen hat man immer eine gute Chance, oder eine Chance, sage ich mal, das was da steht. Sehr gut. Sehr gut, Daniel. Ja. Yes! Der ist maßig. Der hat Maß erstmal. Schön. Ah, guck mal, Köder ist schon raus. Schon. Der Köder ist schon rausgefallen. Gerade erklärt, kein Monster, aber erstmal haben.
Now the half, was ist das? 53,5? 54. Schön. Kleine 54er Zetti. Und er darf natürlich wieder schwimmen. So wie alle hier in Holland. Schon. Sofort Report. Wie am Kanal so üblich, händlerfreundlich. Der Markus hängt gerade fest. Ich habe schon abgerissen. Bei mir eine Dreikantmuschel, hat direkt die Hauptschnur gekattet. Ja, und Markus wollte mir helfen, wollte den Köder freischnipsen, weil er da Spezialist ist aus Spanien, vom Ebro. Tja, hat er seinen Köder absinken lassen, hängt er genauso fest. Bei ihm der Chatterbait, bei mir zum Glück nur der Jig. Da liegt was trotzdem drin. Dramatisch. Gut, ich werde jetzt neu knoten, Fluorcarbon, Titanspritze und dann angeln wir weiter. So ist es halt am Kanal. Oh, it's complicated. Yesterday was not that fucked up, huh? Allez, let's go. Fast. We're gonna back to another spot where we start. At least we need to find some things because now it's not, yeah, we have some bite, but it's really small fish, so it's not interesting for us. And yeah, we need to find another solution, another plan. Okay, so keep on hammering. Yeah, fish. Good sander, huh? Did you see it? I thought it was bite. I think it was a sander. But today we're fishing from my little Thor 440 boat. Compact boat, but oh, there was a bite. Ooh. Compact boat, but really nice for these kind of waters. Not the big lakes with the big wind, etc. It can be, of course, unfishable, but on the rivers where I fish a lot, I use a relatively compact boat. But it's quick, 60 horsepower on the back, so we go quite fast and equipped with the best of the best Lowrance technology to see the fish, to map the spots really clearly. I'm running a Lowrance HDS 12 Pro, the new one with the new Active Target 2, killer combo to target the fish and to catch the fish. It's how it works today. Fish. That's so interesting, huh? Good sander. Good sander. Yes? Of course. Thank you. Nice, nice. That's a better sander. Spinnerbait is working, man. Totally inhaled the spinnerbait, you see? 68. 68. That's a good one, Simon. 68. Awesome. That's what we needed. 2 more to go to perch, and then we have full guard. That would be the dream, Mitch. That would be the dream, yes. You're rocking it, man. Boom. Gone. 68 on the spinnerbait. All my bites today on this little guy here. Berkeley deck spinnerbait with a Sig 5 as a trailer. Small treble, not to miss too many bites. It works. It works really well. Für uns nach wie vor ein bisschen ungewohnt, wenn Zander auf Spinnerbaits beißen, oder? Sei es drum, auf jeden Fall der erste bessere Fisch für Simon und Mitchell. Bei Bullseye wurden bis jetzt nur Fritten serviert. Fisch. Der ist was besser. Immer wenn ich auswerfe, Junge. Ich kann mich daran erinnern, dass einer von uns beiden vor 2 Minuten gesagt hat, er fühlt den Spot nicht. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass Tim es nicht war. Ein bisschen. Könnte ein kleines Upgrade sein, ja. Also gut, ist ja dann erster. Also auf jeden Fall ein Upgrade zu dem zweiten Fisch gerade eben. Nice, Chatterbait läuft. Chatterbait bringt eher so kleinere Fische. Ist auch mit zu rechnen. Freue ich mich trotzdem drüber. Ist ein Upgrade. Mühsam ernährt jetzt das Eichhörnchen. Ne? Geil. Aber, oder mühsam ernährt jetzt das Chamäleon. So, und wieder. Lamelli am Chatterbait, 10 cm. Der voluminöse Köder, den ich mir eben dran gemacht habe, scheint zu fruchten. Der hat 62. Ich halte mir die Augen zu, dann sind die mal ein bisschen entspannter. Der Kameramann hat mich gerade völlig zu Recht korrigiert, dass es kein Upgrade ist, sondern ein weiterer Fisch in der Wertung. Wir dürfen ja dieses Jahr, wenn ich richtig aufgepasst habe und Toni richtig zugehört habe, 3 Fische einer Fischart in die Wertung bringen. Und die hätten wir jetzt. Das heißt, mehr Hechte dürfen wir nicht mehr einbringen. Und ab jetzt ist alles, was wir nur noch an Hecht einbringen können, Upgrades, sprich größer als 58. Schauen wir mal, ob das klappt. Aber es ist schön, etwas Frequenz zu haben. Die Bisse machen Bock, die Drills machen Bock, vor allem an der Likeo, weil die sich schön im Drill auch durchbiegen. Da macht auch mal ein bisschen kleinerer Fisch Spaß. Oh. Also good size perch. Tja, jetzt habe ich noch einen schönen Barsch verloren hier. T60, Lipless Crankbait. Aber der hing anscheinend nicht so gut, weil der war relativ schnell wieder weg. Hat gut Druck gemacht, ich denke, es war ein schöner Fisch.
Naja. Es ist noch Zeit. Yeah, have it, perch. Not too big, but it's a perch. Yeah, it keeps. And it's already from the hook. We have a nice perch that took the shock a bit. Let's, oh, wait a minute. Let's see what we have. I would say it's 32. Yeah. So, Mark lost a perch. I have a small one. Let's see if there's any bigger ones around. I think we should make some more casts here. Jetzt machen wir ein bisschen Buhnenhopping. Wir haben so, eigentlich haben wir sehr, sehr viele Buhnen hintereinander. Wir werden so der erste 4 oder 5 machen, so wie es uns die Zeit erlaubt. Und hier versuchen wir immer erstmal an den Buhnenkopf, also vorne an der Buhne erstmal ein bisschen zu jiggen. Und dann gehen wir ein bisschen in die, oh, hab ich vergessen wieder, dass das offen ist, ja. Und dann gehen wir eher rein in den Buhnenkessel und versuche da mit Twitchbaits, also in dem Fall der Flash Vibe, ein Barsch oder Hecht zu finden. Also hier kann man eigentlich alles fangen. Little treasure box here that holds some small weights and small terminal tackle. Spinnerbait is 14 gram and I want to fish a little bit faster, so what I do is I take a little clip lock weight and I just attach it in the front of the head of the spinnerbait. Not so easy, but just twist it on like that, and it's like a 5 gram extra weight, so you can go a little bit faster through the weeds. That's really like a spinnerbait lesson today. Fish. Small pike. Yeah, little pikey. The 72. We switched the rivers to fish a little bit the lily pads. Quite quickly we get a upgrade pike 72. Still not the big one we're after, but a point is a point. Let's go. Yes. Good? Ja, geil, Markus. Ja, boah, Hecht. Mach langsam. Richtig geil. Achtung, Fuß. Ja, hab ich. Oh. Ach du Scheiße. Warte jetzt noch? Mir hat gerade mein Ding verrissen. Die beste doch. Jo. Yes! Oh! Ach, was soll heute noch? Wie auch immer das gegangen ist, keine Ahnung. Läuft. Puff hat's gemacht. Aber ja. Wahrscheinlich bin ich hier irgendwie hängen geblieben und hab die ausgelöst. Aber wir haben den zweiten Hecht. Wir haben den zweiten Hecht, Markus. Da ist er dran. 62. Pleiten, Pech und Pannen. Markus, seine Schwimmweste ist während des Drills vom Hecht aufgegangen. Ja, aber egal. Richtig cool. Unser zweiter Wertungsfisch, unser Angstgegner, der Hecht. Da haben wir ihn gefangen. Petri, Markus, lassen wir den mal zurück, wa? Jawohl. Toi, tout ça, tu mesures pas. C'est minuscule. It's good. 32. Bye. Poisson. Fiche. Allez, mon Steph, bien joué. Petite. Que des comme ça. Ouais. Casse les couilles. Elle est plus longue. 32,5. 33. 33. 23. 33. 33, pas 20. 33, 30. 33. Bye. The two last fish is quite small, but 32, 33 is not enough. We practiced some here, and yeah, it was much better. We catch over 45, really few. So we expect a better result, but today is like this. That's fishing also. So we need to change a little bit the system and make an effort for really catch a big one. That's really the target of the day, to catch this big perch, because we want to keep the lake for just the big pike, and that's it. But we will see. So, wir räumen jetzt mal ein bisschen auf und dann fahren wir mal ein Stück weiter. Dann fahren wir rüber in den anderen Fluss, wo wir
ja, im Prinzip dasselbe machen. Da haben wir noch 2, 3 Barschspots, die wir abangeln wollen. Und da kann aber auch immer mal ein schöner Hecht mitkommen. Also wie gesagt, wenn wir jetzt einmal Fluss wechseln und nicht wirklich viel ändern, außer Fische fangen hoffentlich. Ja, oh nein, fuck, fuck, fuck. Richtig guter Biss. Auf die große Maus. Ja. Oh, fuck, Alter. Fuck, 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 fuck. Jetzt nimmst du auch eine Maus? Ich nehme auch eine Maus. Oh nein. Ich habe irgendwie keine Lust mehr, dabei zu angeln. Eigentlich keinen Bock. Jetzt habe ich gerade keine andere Route da Eigentlich wieder. keinen Bock neu zu knoten. War das hier? Ja, war genau hier. Es sieht halt einfach auch so richtig heiß aus und das war halt wirklich so ein Fisch, den wir gebraucht hätten. Ja, große Maus, guter Einschlag, tiefes Wasser. Ah, Fisch. Guter Fisch. Ah, gut. Das ist ein Zander? Das ist ein guter Zander, Alter. Boah, das ist ein 70er Zander. Geil! Ein Fisch weniger, den wir in der nächsten Episode fangen müssen. Alter, geil. Geil, ey. Sehr, sehr schön. Ey, der könnte 70 haben, ne? Ja, so in der Richtung, ne? Was ein schöner Biss. Pauldo-Maschine, ey. Boah, hier ist der Fisch. Sehr, sehr geil. 15er Lamelli an der Maus. Sehr, sehr geiler Krautzander. Boah, schön. Schauen wir mal, wie lang der ist. Ich hoffe, dass er 70 hat. Ich weiß aber nicht. Ah, hat er nicht. 69 hat er. Wirklich geil. Unerwartet, aber das spielt Bullseye natürlich sehr in die Karten. Der schöne Zander erfährt im Gegenzug eine besonders achtsame Behandlung. Und so ein kleiner Kopfsprung, zack, macht die meisten kleinen, genau, weil dann erschrecken die sich. Das ist tatsächlich bei alle anderen Fische, Barsche, Hechte, setze ich ganz langsam zurück und streichel die noch und lasse sie dann gehen. Bei den Zandern so einen kleinen Schlag mit dem Kopf ins Wasser. Man muss die jetzt nicht wie so ein GT reinwerfen, kann man schon auch machen, dann gehen die auch immer direkt weg. So ist es, glaube ich, eine ganz schöne Zwischenlösung. Genau, das nur kurz zur Erklärung. Das machen wir nicht, weil wir irgendwie die Fische schnell reinschmeißen wollen, weiter angeln wollen, sondern einfach, weil die Fische dann, der Zander kurz erschrickt, merkt, aha, jetzt bin ich im Kühlen nass, kann weitergehen. Für uns kann es auch weitergehen. Weiter angeln. Wir sind eigentlich seit oder wollen wir hier weiter 13 Minuten von dem Spot weg, laut Plan. Das ist halt die Frage, Tim. Ich würde tatsächlich hochgehen. Ja, machen wir. Ja. Ah, Rapfen. Rapfen? Was denkst du? Neben, oder? Small Pike. Ist ein Pike. Oder? Ja, ist ein Pike. Cool. Yes! Schön. Geil, Mann. Jawohl. Jawohl. Ja, besser Schön. haben als brauchen, ne? Absolut. Nice. Nicht der größte, aber die dritte Fischart dritte Fisch in Bewertung. Ja. So, der ist vorne dran und ist 62. Ja, Small Guy, aber echt schöner Hecht. Für die Wertung 62 Punkte. Schön, gut, Leo. Sauber, sauber. Und übrigens im Training haben wir herausgefunden, dass ja, je kleiner der Köder, desto besser ist es eigentlich. Unsere Multiwipes sind hier viel zu groß. Wir haben einen extrem kleinen Baitfisch hier. Man sieht immer mal so Wolken hier ja, hoch und runter cruisen. Selbst die Brassen, die hier überall klatschen, die sind hinter den kleinen Dingern her. Und dementsprechend ja, müssen wir halt relativ klein angeln, um aber auch sehr, sehr große Raubfische zu fangen. Ja, und da macht sich natürlich hier so ein kleiner Shaky Louie perfekt als Imitat. Ja, ich habe einen. Yes. Ist ein Upgrade. Top. Sauber, Timmy. Auf die große Maus, ne? Ja, können 70er sein. Das wäre schön. Ja. Vielleicht auch 80. Oh, der hängt wirklich ziemlich spitz, ne? Jetzt haben wir. Das ist auf jeden Fall ein Upgrade. Ja, das ist ein Upgrade. Da hat es sich gelohnt, dass du die große Maus geworfen hast, Tim. Sehr gut. Super. Ich mach das hinten bei dir, ja? 18er Lamelli an der Maus. Boah, der ist ganz schön zerrockt. Hat schon ein bisschen was geliefert. Mit der Rassel drin. Ja. Maschine. Ich ziehe uns mal langsam weiter. Ja. Mach noch ein paar Würfe. Kleiner Tipp beim Hechtlanden. Paul hat es vorhin schon gesagt, Landehandschuhe wirklich für mich essentiell. Vor allem, wenn wir jetzt gerade hier noch ein paar Tage fischen.
Und ins Krankenhaus fahren wollen wir nicht. Landehandschuh und die andere Hand passt fast bei dem Hecht hinten an den Nacken. Dann lässt sich es leicht stabilisieren. Andere Hand, Kiemengriff. Und schon könnt ihr den Hecht ziemlich gut halten. Vor allem, wenn er noch so spritzig ist im Kescher. Ich zeige euch mal. Mit 70 wird vielleicht knapp, aber... Doch, ich glaube schon. Schöne Färbung, vor allem so dunkel, ne? Richtig schöner Fisch. So, legt man vorne mal an. Vorne liegt er. 75,5. 76 Punkte. 75? 76. Maschine. Den lassen wir jetzt schwimmen, damit ihr den Fisch auch noch mal fangen könnt. Vielleicht ist er irgendwann 1 Meter. Der darf zurück am Schwanz halten und zurücksetzen. Beim Releasen nicht dieses nach vorne und hinten. Das stresst den Fisch nur einfach nur halten. Der stabilisiert sich und schwimmt dann wieder weg. So, mein Freund. Das wird der letzte Wurf für Team Bullseye in der ersten Folge von Staffel D. Das machen wir nochmal, das ist nämlich Gruppe D. Gruppe D, Staffel D, siehst du. Oh Mensch. So Leute, es ist quasi Halbzeit. 12 Uhr. Half of the day. Half of the day. Wir sind ein Fisch hinter unser Ziel bis jetzt. Also unser Ziel bei uns im Team war 1 Fisch pro Stunde. We need to change our strategy and we're gonna go. There is a little bit of tide now and we're gonna go for Zander. We need a bigger pike, we need whatever to get more points because the other teams have scored better, bigger fish. So we need to work on that. Stay tuned. See you in the next episode. Und jetzt ab ins Auto, ab Zanderangeln. Vamos. Wir sehen uns bald in der nächsten Folge. Ciao Leute. Damit endet die Auftaktfolge in Gruppe D. Die Frequenz stimmt allemal und einige echte Brecher waren auch dabei. Ilex und Shimano stehen beide mit einem richtig starken Hecht da. SA Schlitzium mit einem fantastischen Barsch und auch die übrigen Teams haben allesamt schon mehrere Fische und mindestens ein passables Exemplar auf dem Board. Insgesamt ein vielversprechender Start auf dem Fluss. Bleibt zu hoffen, dass uns auch am Nachmittag weitere dreistellige Punktzahlen vergönnt sind. Schaltet am kommenden Sonntag ab 18 Uhr wieder ein. Schreibt uns, wie euch die Folge gefallen hat oder pusht den Algorithmus mit einem virtuellen Daumen. Vielen Dank, wir hören uns Sonntag. Ciao.